Moin Leute, herzlich willkommen zu einem neues Video und heute zocke ich Squid Game. Oh. Seht ihr? Das ist so wie Green Light, Red Light. Zuerst mache ich mich einmal Kreativfotos, dass ihr einfach sich bewegen könnt. Dann mache ich mal das hier auf. Bam, bam, bam. Und das ist dann auch so gut. Oh. Okay, ich habe das kaputt gemacht. Und jetzt, wenn ich oben bin, dann bleiben alle stehen und wollen mich fressen. Das bedeutet, die kommen immer näher. Vielleicht seht ihr. Und, oh. Da haben mich ganz viele bewegt. Mal du. Und du. Und danach. Oh. Pech und Pech. Green Light und Red Light. Und du bist raus und du bist raus. Du bist raus und du bist da. Da drüben raus. Pech. Und du bist einmal raus. Du bist raus. Und weiter geht's. Green Light, Red Light. Oh. Gefühlt. Komm alle. Und tschüss und tschüss. Und tschüss. Green Light. Red Light. Tschüssi. Und tschüssi. Okay, jetzt ist hier Green Light, Red Light. Oh, was macht der Creeper, der? Und warte mal, ich mach mal so, tack. Oh, egal, dafür kann ich jetzt den Creeper angreifen. Tack und tack. Fertig eliminiert. Und jetzt Green Light, Red Light. Okay, einer von denen ist raus, dann einer von denen ist raus, dann tack. Green Light, Red Light. Und tack. Und alle wurden eliminiert. So, alle, die überlebt haben, haben überlebt. Und jetzt bestimmt einmal Kreativfotos. Und alle. Hey, jemand hat meine Sachen kaputt gemacht. Das geht ja gar nicht. Leute, macht auch schon mal ein Like und ein Abo da. Und dann machen wir einmal ein bisschen weiter. Ich zeige euch einen Trick. Wenn man hier so drauf drückt, dann fällt es hinunter. Und deswegen habe ich es so gemacht. Und dann die beste Lösung das ist für Kickspiel. Oh. Egal. Wir tun das mal hier hin. Dann tun wir. Oh. So. Danach so mache ich den Sand hier drauf. Leute, macht auch das Gleiche, wenn ihr Lust habt. Ich liebe immer Sachen, die so wie kaputt oder so für Zerstörung und so. Macht ein Like, dass ihr das auch liebt. Oder macht ein Abo da, wenn ihr das nicht liebt. Okay. Und fertig. Ich finde. Und hier ist eine Reihe. Und hier sind ganz viele gestorben. Oh Mann, jetzt muss ich alles von vorne machen. Das geht gar nicht. Anzeige. Okay. Und das dritte Spiel habe ich mir noch nicht ausgedacht. Weil es ja auch so viele sind. Und dann dachte ich, das dritte Spiel kann einfach gar nichts werden. Aber das konnte das nicht, weil wir kein drittes Spiel haben, weil ganz viele überleben werden. Weiß ich schon mal, dass insgesamt 5000 überleben oder so. Ja, ich denke 5000 oder so. Aber es werden ganz viele überleben. Deswegen habe ich auch ein anderes Spiel vorbereitet. Und Leute, ich habe jetzt gerade ein drittes Feld gemacht. Und deswegen
Das dritte Feld ist die Überraschung, weil es bei dem dritten Feld krass wird. Hier sind die immer noch. Okay. Jetzt mach ich das hier mal auf. Die machen gar nichts. Ah ja. Weil es auch ein Stock mehr sein sollte. Oha, oha, oha. Bam, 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 bam. Bam. Oh, auf Versehen. Oha. Ich mache jetzt mich einmal überleben. Oha. Okay, und jetzt Green Light, Red Light. Run, run, run. Run, right, run, right, run. No. Du bist tot, du bist tot. Und du bist tot, weil... Oh. Habt ihr das gerade gesehen? Jemand ist gerade gestorben. Das war crazy. Mega crazy. Cringe. Okay, ich mache jetzt nämlich wieder Überlebensmodus. Und Tag, alle bleiben stehen. No freeze, green light, red light. Oh, oh, stark, Bro. Und du bist tot. Es tut mir leid, aber... Wow. Ey, ich brauche ich brauche irgendwas zum Essen. Ich sag das. Oder ich mache mir einen, wie heißt das? Ich hole mir mal einen Goldapfel und danach starten wir weiter. Gold. Okay. Gold und danach Apfel. Ich mache auf 74. Und danach die bringe ich mal ihn kurz um. Tag. Tot. Und danach. Nein. Das ist Überlebensmodus. Oh, warte. Jetzt startet es richtig, weil es hier so schief ist. Das war so. Gerade. So. So. Okay. Ich hab mich Überlebensmodus gemacht. Und I play these games before. I play. Guck. Hallo, hier. Greifen die mich an? Die können mich nicht angreifen. Oh, du hast es überlebt und scheiß. Ich habe eine Idee, weil das zweite Spiel ist, werden wir jetzt alle umbringen. Weil, ja, ein neues Spiel, ein neues Spiel, alles von vorn. Alle sind weg. Jetzt kommt es und es startet. Wir nehmen mal dieses Ei hier, tun es hier hin, tun es bei unserem Inventar und dann machen wir das hier zu. Und es gibt auch keine Babys Knacks. Wenn das wäre, dann macht ein Abo da. Oder schreibt in die Kommentare. Bam, bam. Aber ich weiß, es wird niemals, dass Minecraft so ein Knarz als Baby machen könnte. Wegen alles kann nicht ein Baby sein. Deswegen starten wir und lassen alle fliegen. Hä? Wie kommt ihr oben? Hä? Hey! Wow! Ah, deswegen kommt ihr nach oben, weil ihr die ganze Zeit hier schummelt. Ah, oh! Okay, überleben. Dann alle beim Stehen. Und Green Light, Red Light. Green Light, Red Light. Oh! Wow! Wow! Okay, dann drehe ich mal wieder um und renne um mein Leben und guck wieder nach hinten. Ich sehe schon, ganz viele wollen mich fressen. Wow! Green Light, Red Light. Wow, danke. Wenn ich die nicht berühren werde, mach ich einmal so. Oh, egal. Mach mal so. Oh.
alle sind dann noch mal kreativ wieder und machen gar nichts. Also dann werde ich hier mal alle umbringen. Tack, tack, tack. Alle Knarz hier, ihr seid tot, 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 toti, tot, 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 tot und tot. Ihr seid alle tot und ihr habt überlebt. Dann mache ich mal hier so. Dann mache ich mal, dann, ich will ja nicht hier kommen. Ich will überleben. Alle bleiben stehen. Tag. Es musste sein. Ich bin dann hier. Alle sind da. Ich gehe hier durch. Dann. Oh my gosh. Oh no, Bro. Okay. Jetzt ist es da. Das letzte Spiel startet. Ihr könnt alle hier durch. Ihr könnt alle hier durch. Tak, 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 tak. Tak. Oh, nein, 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 nein. Ich finde Anzeige. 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 Okay. Alle starten schon mal. Ich mache mal Überleben. Und alle bleiben stehen. Und, warte. Wenn die ja stehen bleiben. Wow. Wow. Oh mein gosh. Ich habe so Bock, jemanden umzubringen. Pack. Tack. Du bist tot. Sei. Wow. Oh mein Gott. Hier ist es geschlossen. Ihr wolltet es so. Ey, wo kommst du denn her? Hier, Warte, jetzt mache ich mal alles gecheckt. Hä? Zu. Ja, jetzt habe ich eine Idee. Ich mach das. Jetzt kommen Pfeile. Ist auch gut, weil hinten keinen Bock haben. Tack, tack. Ihr könnt das. Ich schaff das. Warte mal. Ich nehme mal kurz Blöcke. Ich habe eine Idee. Ich nehme kurz 5000 Blöcke. Dann überleben. Dann gehe ich mal zu denen da drüben. Die haben ja keinen Bock. Zeig. Spionieren. Antamende. Ihr kommt mir alle nach. Dung. Ey, jetzt wollen mich alle ja fressen. Insgesamt so. Dann sind hier alle. Danach kann ich die ganz schnell hier so locken. Red Light. Oha. Tack. Eliminiert. Ich denke, wir haben einen Gewinner. Oh. Ja, wir haben einen Gewinner. Leute, Lieben und Gentlemen, hier ist der Gewinner, der jetzt auch stirbt. Leute, macht schon mal ein Like da. Let's go und tschüssi.